Vom GZSZ Kiez in den rosigen Turtelurlaub mit einem waschechten Bachelorette-Boy. Ja, Anne Menden, 38, und Gustav Masurek, 35, sorgten für das Liebesgerücht der Woche. Vertraut zeigen sich die beiden am Strand, kommentieren ihre Posts mit Herzen und tauchen seitdem häufiger in der Insta-Story des jeweils anderen auf. Doch wer ist eigentlich der Mann, der Anne so gute Zeiten beschert? Wir haben Gustav für euch einmal genauer unter die Lupe genommen. TV-Debüt bei Die Bachelorette. Gustav Masurek blickt zwar nicht auf so eine lange TV-Karriere wie Anne Menden zurück. Sie gehört seit sage und schreibe 20 Jahren zum GZSZ-Hauptcast. Aber auch der 35-Jährige schnupperte bei RTL bereits Fernsehluft, vor allem im Reality-TV. 2021 suchte er in der 8. Staffel von Die Bachelorette, hier auf RTL Plus streamen, nach seiner Herzensdame. Von Rosenkavalierin Maxime Herbert gab's im Laufe der Show einen Korb. Was Gustav aber nicht daran hinderte, weitere Kuppelshow-Abenteuer zu wagen. Ebenfalls 2021 nahm er an Bachelor in Paradise, hier auf RTL Plus streamen, teil, wo er sich tatsächlich auch verliebte. Aus Gustav und Kandidatin Karina Wagner wurde ein Paar und die beiden waren sogar einige Monate zusammen. Im Mai 2022 trennten sie sich und gaben damit quasi den Startschuss für ein neues Format, Prominent getrennt. Dort trafen sie als Ex-Partner in der 2. Staffel aufeinander und belegten tatsächlich den 3. Platz. Und dann trat GZSZ-Star Anne Menden in Gustavs Leben. Obwohl es bei der deutschen Bachelorette nicht mit der großen Liebe klappte, versuchte Gustav 2023 sein Glück bei der Schweizer Version. Doch Kuppelshows gehören jetzt wohl offiziell der Vergangenheit an. Denn in Anne Menden scheint der gebürtige Paderborner endlich das gefunden zu haben, was er so lange gesucht hat. Déjame llorar, déjame soñar contigo. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fuera si me quisieras tan solo un poco. Qué bonito fuera si me quisieras un poco más. Por esos ojazos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa estás. Te envidian las flores, dan tus colores por tu cantar. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido.